Du Herr, kennst mich und siehst mich und prüfst, ob mein Herz bei dir ist. Worte des Propheten Jeremia. Jeremia, der in Auseinandersetzung ist mit den Menschen um ihn herum, der klagt und stöhnt über das, was Menschen Böses tun. Und dann dieser Satz, der einerseits ganz viel Hoffnung und andererseits Trost und Zuversicht mit sich bringt. Du Herr kennst mich, du siehst mich und du prüfst, ob mein Herz bei dir ist. Das Tröstliche ist, Gott sieht, wie es mir ergeht, wie es dir ergeht. Gott sieht, was wir für Lasten tragen. Gott sieht, wenn wir uns grämen, weil andere uns Böses tun. Gott sieht unser Leiden, unsere Einsamkeit und auch unsere Fröhlichkeit. Er sieht uns, es ist ihm nicht egal, was mit uns ist. Gott sieht uns und er prüft, ob unser Herz bei ihm ist. Denn wie oft ist nicht klar, ob das, was wir tun, wirklich Gutes oder Böses ist. Wie oft machen wir die Erfahrung, dass da jemand einem anderen helfen will und am Ende eher schadet. Und wir machen auch die umgekehrte Erfahrung, dass jemand Böses tun will und anderem damit nützt. In Wirklichkeit. Das, was wir tun, unterscheidet sich vielleicht gar nicht so sehr von dem, was andere machen, über die wir uns ärgern. Das Entscheidende ist, was sagt unser Herz? Sind wir mit unserem Herzen dabei, weil wir uns anderen Menschen zuwenden? Sind wir mit unserem Herzen dabei, weil wir uns Gott zuwenden? Oder dreht sich unser Herz nur um uns selber? Es geht nicht um das, was wir tatsächlich tun, sondern es geht um das, was unser Motiv ist. Und Gott sieht es und beurteilt uns und prüft uns. Amen. Alles ist an Gottes Segen und an seiner Gnad gelegen, über alles Geld und Gut. Wer auf Gott sein Hoffnung setzet, der behält ganz unverletzet einen freien Heldenmut. Der mich bisher hat ernähret und mir manches Glück bescheret, ist und bleibet ewig mein. Der mich wunderbar geführet und noch leitet und regieret, wird fortin mein Helfer sein. Sollt ich mich bemühen um Sachen, die nur Sorg und Unruh machen und ganz unbeständig sind, nein, ich will nach Gütern ringen, die mir wahre Ruhe bringen, die man in der Welt nicht find.
Hoffnung kann das Herz erquicken, was ich wünsche, wird sich schicken, wenn es meinem Gott gefällt. Meine Seele, Leib und Leben hab ich seiner Gnade ergeben und ihm alles heimgestellt. Soll ich hier noch länger leben, will ich ihm nicht widerstreben. Ich verlasse mich auf ihn. Ist doch nichts, das lang besteht, alles Irdische vergeht und fährt wie ein Strom dahin. Herr, deine Güte reicht, soweit der Himmel ist, und deine Wahrheit, soweit die Wolken gehen. Deine Gerechtigkeit steht wie die Berge Gottes und dein Recht wie die große Tiefe. Herr, du hilfst Menschen und Tieren. Wie köstlich ist deine Güte, Gott, dass Menschenkinder unter dem Schatten deiner Flügel Zuflucht haben. Sie werden satt von den reichen Gütern deines Hauses, und du tränkst sie mit Wonne wie mit einem Strom. Denn bei dir ist die Quelle des Lebens, und in deinem Lichte sehen wir das Licht.